Wer soll mal die Schluffen schlafen, der Fahrgast? Ich glaube, er heißt ja mal die Deutsche Bahn nicht mal an Schuld. Das ist doch nicht richtig. Ne, ne. So, so ist richtig. Bei dir ist es viel besser als bei mir. Bei mir merkt man das triste Wetter und bei dir sieht es aus Sonne und Samba. Deswegen mag ich iPhone. Ich bin eigentlich nicht so, Alter. Jetzt. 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 Oh! Oh!